Ich zeige dir heute, wie du deine Logic-Projekte innerhalb weniger Sekunden wesentlich übersichtlicher gestalten kannst. Los geht's! Hallo, ich bin Martin und auf meinem Kanal lernst du Musikproduktion in Logic Pro. Ganz kurz zu Beginn, falls du vielleicht noch nicht so lange mit Logic arbeitest oder von einer anderen DAW jetzt erst auf Logic umgestiegen bist und dich noch nicht so wirklich in dieser DAW zurechtfindest, dann empfehle ich dir unbedingt meine Logic Workflow Checkliste. Da gebe ich dir 10 heiße Tipps, wie du Logic für dich individualisieren kannst und somit viel schneller in Logic arbeiten kannst. Also Logic Workflow Checkliste, 10 Tipps, wie du besser und schneller in Logic arbeiten kannst, unbedingt runterladen. Habe ich dir unten im ersten Kommentar angepinnt und jetzt geht's los. Es gibt eine Sache, die mich ein bisschen nervt bei Logics Standardeinstellungen und das ist die Spurorganisation bzw. das Einfärben der Spuren. Ich zeig dir mal, was ich meine. Wir haben hier eigentlich in Logic nur 2 Möglichkeiten. Die Möglichkeit Nummer 1 ist, wir haben Audiospuren und wenn ich hier Audiospuren reinziehe, dann sind die blau und wir haben MIDI-Spuren und die sind grün. Das ist zunächst mal alles, was wir haben. Ja? Und wenn du es jetzt ein bisschen übersichtlicher machen möchtest, dann empfehle ich dir gleich als erstes, als kleinen Tipp hier, dass du hier auf Spurheader-Komponenten gehst und dann Spurtyp-Farbbalken auswählst. Also Spurheader-Komponenten, Spurtyp-Farbbalken. Und dann ist es schon ein bisschen übersichtlicher, weil du jetzt hier den Farbbalken hast und hast somit nochmal eine bessere Übersicht. So, was ist aber jetzt, wenn du die Spuren hier umfärben möchtest? Jetzt wird es kompliziert. Sagen wir mal, wir öffnen jetzt den Mixer über den Tastaturkurzbefehl X. Und jetzt sagen wir mal, ich möchte diese Spur hier umfärben. Dazu öffne ich die Farbpalette über Option C, also Alt C für Color. Und jetzt kann ich hier diese Spur umfärben, nehmen wir mal rot. Jetzt ist also diese Spur hier im Mixer schön rot, allerdings ist diese Spur hier im Arrangement-Fenster blau geblieben, beziehungsweise die Region. Ich kann es hier auch nochmal für die anderen Spuren machen. Nehmen wir mal an, ich möchte jetzt hier ein Orange und vielleicht hier ein schönes Lila, alles schön und gut. Jetzt hat sich der Farbbalken verändert, aber nicht die Region. Und das ist schon mal ultra nervig. Ich weiß nicht, warum sie das so eingerichtet haben. Jetzt gibt es die Möglichkeit, die ist ein bisschen umständlich, indem du jetzt hier im Arrangement-Fenster alle Regionen markierst und dann über Funktionen einfach Regionen zählen nach Spurfarbe färben machst. Und dann hast du das. Das ist aber sehr, sehr umständlich und dauert sehr, sehr lang. Und ich weiß, dass es viele Logic-User nervt. Und deswegen zeige ich dir jetzt, welche Standardeinstellungen du ändern musst, damit das viel schneller geht. Legen wir los. Du gehst einfach auf Logic Pro, auf Einstellungen und dann auf Anzeige. Hier in Anzeige gehst du auf Spuren. Und jetzt gibt es hier 3 Einstellungen, die wir ändern möchten. Und zwar, die Spurfarbe ist hier auf statisch eingestellt. Und jetzt mache ich automatisch zuweisen. 24 Farben. Das heißt, er wird, sobald ich eine neue Spur hier reinziehe oder aufnehme, diese automatisch einfärben. Das heißt, das muss ich schon mal nicht mehr selber machen. Du kannst auch 96 Farben wählen. Ich finde es aber nicht so gut, weil bei 96 Farben diese Farbunterschiede teilweise kaum zu sehen sind. Dann wollen wir ändern Regionsfarbe einzeln. Und hier ändern wir jetzt Regionsfarbe wie Spurfarbe. Und das ist auch das Einzige, was Sinn macht. Ich weiß nicht, warum sie das nicht so in der Voreinstellung schon haben. Das bedeutet jetzt, wenn du jetzt im Mixer die Farbe wechselt, wird sie auch automatisch in der Region gewechselt. Und dann haben wir hier noch Markerfarbe. Das heißt, wenn wir uns Marker anlegen, können wir die auch automatisch zuweisen. Hier wieder 24 Farben. Das sind die 3 Einstellungen, die wir ändern möchten. Ich gebe dir jetzt hier, wenn wir schon mal hier drin sind, noch einen kleinen Zusatztipp, weil das auch viele fragen. Hier gibt es noch die Option Hintergrund. Und die kannst du jetzt zum Beispiel hell einstellen. So hast du einen hellen Hintergrund, einen dunklen Hintergrund, wie ich bevorzuge, oder einige oder eigene. Und hier kannst du jetzt individuell die Farbe für dein Arrangement-Fenster einstellen. Nur das als kleiner Zusatztipp, weil das auch viele gefragt haben. So, das war's jetzt schon. Und was ich jetzt mache, ist, ich erstelle mal 24 neue Spuren. Und zwar Audiospuren. Ich gebe ein 24 und gehe auf Erzeugen. Und jetzt siehst du schon hier, dass die Spurbalken hier eingefärbt sind. Okay, das ist schon mal gut. Das hat er jetzt automatisch für uns gemacht, damit aber nicht genug. Wenn ich jetzt zum Beispiel hier die Spuren reinziehe oder Audiospuren reinziehen, wird er mir diese Spuren automatisch einfärben. Ich gehe jetzt hier auf vorhandene Spuren verwenden, weil ich die schon angelegt habe und zack, wunderbar habe ich jetzt hier meine Spuren eingefärbt. Was richtig cool ist, als kleine Zusatzfunktion noch, wenn ich jetzt hier oder wenn du eine Region in eine andere Spur kopierst, wird die Region die Farbe
dieser Spur automatisch annehmen. Das ist super cool. Ich gehe hier also auf Kopieren, also halt einfach Option gedrückt und ziehe zum Beispiel jetzt diese Region hier rein und automatisch färbt jetzt diese Region sich in der Regionsfarbe der neuen Spur. Wir können es auch nochmal mit dem Mixer probieren. Ich gehe jetzt hier auf diese Spur und wenn ich diese Spur jetzt hier in der Farbe verändere, also wieder über Option Color, dann verändert sich das auch automatisch sofort jetzt im Arrangement-Fenster. Also dadurch hast du sehr, sehr viel Zeit gespart. Du kannst natürlich jetzt auch immer noch individuell die Spuren über die Farbpalette verstellen. Wenn ich also jetzt hier diese Farbe nicht möchte, gehe ich wieder auf Option Color und nehme zum Beispiel Grün. Und auch hier siehst du, er macht das jetzt wieder automatisch im Farbbalken, automatisch in der Region und automatisch im Mixer. Schauen wir uns jetzt nochmal die Sache mit den Markern an. Die kannst du hier öffnen über die globalen Spuren, die mache ich einfach auf. Ich lösche mal kurz das Arrangement, Tonart und Tempo, weil wir das nicht brauchen. Und jetzt können wir hier, oder kannst du hier neue Marker hinzufügen. Das geht einfach hier über dieses Plus und jetzt hast du einen Marker hier schon automatisch gesetzt. Ich könnte jetzt hier über Plus weitere Marker einsetzen. Und du siehst auch schon, dass er die automatisch einfärbt. Viel besser geht das allerdings mit dem Tastaturkurzbefehl Option Apostroph. Siehst du? Ja, jetzt kann ich hier wieder weitergehen einen Takt, Option Apostroph und wieder weitergehen einen Takt, Option Apostroph. Und auch hier hat er mir jetzt die Marker automatisch eingefärbt. Also innerhalb kürzester Zeit kannst du hier mit diesen Einstellungen dein Logic-Projekt farblich übersichtlicher gestalten. Jetzt interessiert mich natürlich deine Meinung. Hast du diese Funktion gekannt oder fummelst du im Moment immer noch rum und verstellst die Farben in der Region, im Mixer und im Spurbalken einzeln? Oder wusstest du das schon? Schreib mir das mal bitte unten in die Kommentare. Das würde mich interessieren, denn solche Tipps vergisst man schnell, auch wenn man sie vielleicht irgendwann mal gelernt hat. Ansonsten bedanke ich mich jetzt ganz herzlich bei dir fürs Zuschauen. Schick dir viele Grüße aus Alicante und wir sehen uns beim nächsten Tutorial. Bis dann!